Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kitchwitch und zum weiteren Schweizer Grillitarier-Wochenrezept. Heute mache ich Pizza vom Grill mit allerliebsten Schweizer Zutaten. Mem, mem, mem. Und wie wir die Pizza machen, das zeige ich euch jetzt. Ich habe hier eine selber gemachte Tomatensugo. Ich mache die ganz einfach mit den Dosentomaten und dann einfach Gewürze rein, koche es auf, zu fahren. Kommt als Basis auf Pizza. Als Belag nehme ich wunderbaren Landjäger und der Nationalstolz Cervelat. Geil! Und für eine authentische Pizza braucht es natürlich Käse. Und ich habe mich für Fondue-Käse entschieden zum Überbacken. Moitié-moitié, ja? Gruyère. Wir machen jetzt die Pizza in diesem Grill. Hier unten haben wir Kohle, eine indirekte Platte und dann hier ein Pizzastein. Kommt man überall über, eigentlich für jeden Grill. So, ein bisschen abbisseln. Und jetzt kommt die Pizza da drauf. Und die grillen jetzt etwa mal 10 Minuten bei etwa 240 Grad. Es ist gegrillt. Oh mein Gott. Und jetzt geht's ans Probieren. Pizza kann einfach nur gut sein. Und vom Grill ist sie so richtig schön, ah, der Boden ist so richtig schön knusprig. Und ich liebe auch Cervelat und ich liebe Landjäger und ich liebe einfach alles an dieser Pizza. So, und jetzt ist die Schweizer Woche schon durch. Wir sind am Ende angelangt. Ich hoffe, ihr habt alle Videos zahlreich verfolgt und habt richtig Lust, die Sachen nachzumachen. Es hat mega, mega gefällt und hoffe, ihr habt einen guten 1. August gehabt und ich würde sagen, ganz, ganz sicher bis nächstes Jahr. Nächstes Jahr gibt es wieder eine Schweizer Woche hier auf diesem Kanal. Also abonnieren, folgen, liken und I love you. Merci vielmals und bis gleich. Tschüss.